Musik Nachts locker bewölkt und trocken bei Tiefstwerten um 10 Grad. Am Mittwoch neben sonnigen Phasen zeitweise wolkig, aber meist auch niederschlagsfrei. Die Höchstwerte liegen bei 23 Grad. Der Wind weht schwach bis mäßig und nachmittags leicht böig. Auch am Donnerstag gibt es einen Wechsel aus Sonne und Wolken. Es soll bis 27 Grad warm werden. Ab Freitag unter Hochdruckeinfluss, reichlich Sonnenschein, nur harmlose Schönwetterwolken und trocken. Am Freitag bei bis zu 28 Grad. Luftwaffe